Ja, was hammer dann do? Mähdrescher. Ja, der Mähdrescher des Vertrauens. Ja. Das kann doch nicht wahr sein. Gottes Willen. Den Mähdrescher besiegen, ja. Ich hatte mal ein kleiner Bossfight. Ja, sie aa noch. Alles gut, die Herren. Ja, ich schätze mal, die muss ich aa kaputt plimpen. Den Herrn Mähdrescher. Bleib mal do. Aber ich sollt mi am besten net erwischen. Ich mein, geht vertreckert. So, Freunde, das gefällt euch. Oh, Scheiße. Gibt eine neue Frisur. Ja, Herr Mähdrescher, geh mir her do. Ja, der steckt leider gut ein. Ein Mähdrescher, der nicht aufgibt. Das sind mir die Liebsten. Scheiße. Da wollt ich oben. Gott sei Dank. Weg damit. Reicht's mir. Ja gut, geht weiter. Kommt der Bauer Franz. So, weg is er. Wie schaut denn do aus? Und jetzt muss ich grad noch die Tür aufmachen, gell? Für Barry. Da drin. Ach, da vorn. Pass auf. Kommen wir gleich. Ein Key. An der Seite gibt's nicht groß. Al? Bist du das da draußen, Kumpel? Ja, ich bin's. Ja, ich bin's. Warte! Los jetzt, Mann. Jetzt aber. Auf zum Haus der Anderson. Ich glaube, wir müssen das Tor gemeinsam öffnen. Das sieht ziemlich schwer aus. Mein Gott, steige drüber. Hey, ich glaube, da ist die Farm. Wir sind fast da. Diese Farm ist ein Sammelpunkt für Durchgedrehte. Das ist ja ganz wie zu Hause. Willkommen in Valhalla. Die Halle der gefallenen Krieger. Allerdings bin ich grad ein Schriftsteller. Ein Schizophrener. Komm schon, noch ein Tor. Wir schaffen das. Ammer Seiten. Ich schau mich noch, oder? Schot ja nix. Es könnt ja sei, dass was versteckt is. Eventuell. Oh, schön. Da hat er schon abgestützt. Damit die Bruchbude nicht zusammenfällt. Ja, ich seh nix. Die Lichter sind aus. Wir sollten nach der Sicherung sehen. Der Sicherungskasten. Untersuchen. Wo denn? Unten war der Strom aus. Ich musste zum Sicherungskasten. Ja, was haben sie denn da? Eine Bühne im Wohnzimmer. Ja, Barry, wo ist denn der Sicherungskasten? Geh weg da. Da drin? Nein, nur ein Scheißhaus. Dieser Ort sieht ziemlich bewohnt aus. Die Andersons sitzen doch in der Klapsmühle. Eine Gitarre. Saiten. Selber grad der Sicherungskasten. Ja, da ist er. Die Schallplatte reparieren. Hörst du das, Al? Musik? Natürlich. Wir müssen rausfinden, woher das kommt. Das ist die Botschaft, von der die Andersons gesprochen haben. Deshalb sind wir hier. Lady des Lichts? In the Valley of My Shadow. Lady aus der Stadt sein. Wie hieß sie? Die alten Götter von Asgard. Cynthia Weaver. Genau, bestimmt. Ja, Plattenspieler. Wie schaut denn aus? Okay. Wir müssen Cynthia Weaver finden. Wir bleiben die Nacht über hier und gehen in die Stadt, sobald es hell wird. Hey, Al, es sind noch ein paar Stunden bis morgen. Da können wir uns ausruhen und dazu brauchen wir Drinks. Ach komm schon, Barry, das ist... Ach, was soll's. Es tut mir leid, ehrlich. Ich weiß, wir kommen nicht miteinander klar, aber wir werden sie finden, okay? Obwohl du ein verrückter Typ bist, halte ich zu dir, klar, für immer, Al. Du bist für mich wie ein Bruder. Ich bin Schriftsteller, Gott verdammt. Korrekt. Wenn ich mal Lust hab, schreibe ich 10 Bücher pro Jahr und es werden die besten Bücher des Jahres. Das kannst du nicht. Das stimmt, kann ich nicht. Aber ich kann's als Schriftsteller. Was? Was tun die bloß rein in das Zeug? Es fühlt sich an, als läuft mir das Hirn zur Nase raus. Ich besorg mir das Rezept von den alten Kreuzer und werde Schnapsmillionär. Ich vermisse sie. Barry, Ich wünschte, sie wäre hier bei mir. Ich weiß, ich weiß. Alles gut. Wir sorgen schon dafür. Verdammt. Ja, was hammer jetzt? Eine Vision. Alan? Alan! Wo bist du? Hilfe! Alice, ich komme! Alles wird gut! Ich komme! Es war ein wirrer Traum im Rausch und doch mehr als Herausfinden, was mit ihnen passiert ist. Eine unterdrückte Erinnerung, hervorgebracht durch das Anderson-Gebräu. Ich war dort, ein außenstehender Beobachter. Dies war die Nacht, in der wir nach Bright Falls kamen. Die Nacht, in der Alice verschwand. Ich könnte herausfinden, was passiert war. Ich erinnerte mich an meine Sorge, als ich die dunkle Hütte sah. Alice hätte die Lichter nicht ausgeschaltet. Alice? Alice! Leute, das ist live dabei. Die da runnergefallen? Kann das sein? Ich erinnerte mich daran, gedacht zu haben, ich hätte sie kurz unter Wasser gesehen, in die Finsternis sinkend. Ja, hier springt Nori. Ihr hinterherzuspringen war die letzte vage Erinnerung an jene Nacht. Das Nächste, an das ich mich erinnerte, war, wie ich hinter dem Lenkrad des Unfallwagens zu mir kam und die ersten Seiten des Manuskripts fand. Fokussieren, wo denn? Oh. Wie schaut denn aus, Alan? Ich fand sie inmitten der Schwärze nicht. Ich muss gedacht haben, sie sei ertrunken. Alice! Jagger hatte Alice. Also hatte sie auch mich. Alice! Ja, sie wieder. Ja, die Schachtel. Schauen Sie zur Hütte. Ist dort jemand am Fenster? Alice? Am Fenster? Vielleicht ist sie ja doch nicht ertrunken. Vielleicht ist sie dort drin. Alice! Ja. Moment, Alan. Da muss ich dabei sein. Das Dunkel hatte mich berührt. Sie hatte ihre Nägel in mein Hirn geschlagen und mich zu ihrer Marionette gemacht. Sie muss hier irgendwo sein. Vielleicht oben im Arbeitszimmer. Alice! Genau, dort befindet sie sich. Bitten Sie um Verzeihung. Alice! Wir werden gemeinsam über diese Sache lachen. Arbeitszimmer. Da steht grad meine Schreibmaschine. Alice? Sie ist nicht hier. Sie waren ein Narr, das zu glauben. Nein, sie ist tot. Ertrunken. Nein! Nein, nein! Sie sind schuld daran, dass Ihre Frau tot ist. Sie sind schuld. Sie wollte Ihnen doch nur beim Schreiben helfen. Sie haben sie umgebracht. Ah! Oh, still jetzt. Es gibt noch Hoffnung. Cauldron Lake ist ein besonderer Ort. Hier besitzt man die Macht, Dinge zu verändern. Sie wollte, dass Sie schreiben. Ich sagen, was zu tun ist. Sie können sie zurückschreiben. Die Geschichte wird wahr werden und alles wird wieder gut sein. Ja, seht das. Die zwingen mich zum Schreiben. Das Manuskript war das Lösegeld für sie. Ja, ich schreibe. Ich regle das. Ich bringe sie zurück. Ich hab's geschrieben. Ich erinnerte mich wieder. In der Dunkelheit hatte ich geschrieben, eine Woche lang. Ein fast fertiges Manuskript mit dem Titel Departure. Jagger war die Lektorin gewesen, hatte mir eingeflüstert und dafür gesorgt, dass die Geschichte sie immer mächtiger machte. Ich dachte, ich würde Alice retten. Trotz des Wahns, den sie mir eingeflüstert hatte, war ein Teil von mir klar genug gewesen, meine Flucht in die Geschichte einzubauen und dafür eine Taschenlampe in der Hütte bereitzulegen, um die Horrorgeschichte zu unterbrechen, bevor an ihrem Ende alles vom Dunkel verschlungen wird. Zane war schwach und in weiter Ferne, aber ich hatte ihn in die Geschichte geschrieben und sein Licht hatte genügt, mich zu befreien. Es ist nicht hier. Ich bin hier. So steht es geschrieben. Ich brachte das Licht, um Sie zu befreien. Beeilen Sie sich. Es weiß, dass ich hier bin. Es wird bald zurück sein. Es hat die Haut von meiner Barbara vor langer Zeit gestohlen. Sie sieht alt aus. Ich war verwirrt und benebelt aufgewacht. Mein Verstand eingenommen von Dunkelheit und Angst. Mir blieb nur noch die Flucht. Die Woche in der Hütte forderte ihren Tribut. Ich war kaum noch bei Bewusstsein und wurde immer schwächer. Es muss Zane viel abverlangt und ihn noch tiefer an jenen dunklen Ort getrieben haben, in dem er herumgeisterte. Doch er hatte es geschafft, das Dunkel zu schwächen, mich diese Nacht gerettet. Ich schrieb es. Es ist meine Schuld. Ganz genau, James Joyce. Es ist Ihre Schuld und Sie bezahlen dafür. There's an old town road with mystery of Tom the poet and his muse and the magic.